Ja, hallo, Neste Nils, mein Name von 1000 bei STV. Ich melde mich hier aus dem wunderschönen Boxberg. Das ist das Testzentrum von Bosch und wir haben hier weltexklusiv das MSC im Test. MSC steht für Motorradstabilitätskontrolle oder auch Motorcycle Stability Control und das ist echt ein Meilenstein in Sachen Fahrerassistenzsysteme. Dieses System ermöglicht nichts Geringeres als eine Schreckbremsung, eine Vollbremsung in voller Schräglage. Ich habe das selbst schon ausprobiert, das ist zu Beginn etwas spooky, aber es geht tatsächlich bei höchster Schräglage, wenn die Fußrasten schon am Boden streifen, kann man in die Bremsen langen und quasi einem plötzlich auftauchenden Hindernis den Schrecken nehmen. Kann aber noch ganz andere Sachen. Es verhindert zum Beispiel das starke Aufstellmoment in der Kurve. Also wenn man zum Beispiel in die Schräglage bremst, verliert man die Linie nicht, wird nicht oder fast nicht nach außen getragen. Also dieses System wird in den nächsten Jahren mit Garantie viele Menschenleben, viele Motorradleben retten und uns auch viel Fahrspaß und viel Sicherheit am Motorrad geben. Aber ich werde jetzt hier noch ein bisschen herumstreifen und das System auch noch intensiver ausprobieren. Ja, hallo, ich habe jetzt hier bei mir den Herrn Dr. Yildirim. Er ist der Boss bei Bosch für Entwicklung der Fahrassistenzsysteme für Motorräder. Wir sind jetzt gerade schon euer neues MSC hier auf der Strecke gefahren, Herr Doktor, und ich muss sagen, ich bin schwerst begeistert, weil das ist wirklich der größte Step vorwärts, den ich je auf einem Motorrad testen durfte. Aber beginnen wir ganz pragmatisch. In welchen Situationen soll dieses System konkret helfen? Sie wissen, wir alle Motorradfahrer lieben, in den Kurven zu fahren. Und das ist genau das, was wir tun wollen. Wir wollen, dass die Motorradfahrer sowohl beim Bremsen als auch beim Beschleunigen die größtmögliche Sicherheit erfahren. Und das System hilft eben dem Motorradfahrer in den Kurvensituationen sicher durch die Kurve zu kommen. Okay, was wir jetzt ausprobiert haben hier in der Praxis ist, wir sind in die Kurve reingefahren und haben in der Kurve entgegen all unserer Reflexe, die wir uns über Jahre antrainiert haben, voll in die Eisen gegangen, haben voll gebremst und sind nicht gestürzt, wie man sieht. Das hat richtig gut funktioniert, aber ich glaube, es gibt trotzdem noch Grenzen, die man beachten muss. Können Sie uns das als Theoretiker mal erklären, damit jetzt nicht draußen in der Praxis die Leute glauben, sie sind jetzt unsterblich auf dem Motorrad? Ganz genau. Wir haben den Ansatz, die physikalischen Grenzen nochmal für die Motorradfahrer besser zu nutzen. Das heißt, die physikalischen Grenzen werden wir nicht erweitern. Was wir aber tun ist, wir schauen uns im Grunde genommen ganz genau das Motorradverhalten an und leiten daraus die physikalisch möglich absetzbaren Kräfte fürs Bremsen und fürs Beschleunigen. Und mit dem Algorithmus, den wir installiert haben, können wir dann diese Grenzen nutzbar machen für den Motorradfahrer. Das heißt, der Motorradfahrer hat dann die Möglichkeit, genau innerhalb dieser Grenzen zu nutzen. Das System hat seine Grenzen, ganz klar. Wenn Sie zum Beispiel in der sehr hohen Schräglage sind und es kommt ein sehr großer Reibwertssprungwechsel, dann haben Sie praktisch keine physikalischen Seitenführungskräfte mehr und dann hilft auch ein schnelles System nicht. Das heißt, die physikalischen Grenzen gelten immer noch, aber sie werden innerhalb der physikalischen Grenzen eben besser für Sie nutzbar zur Verfügung gestellt. Okay, für die Technikfreunde unter unseren Zusehern, welche Daten sammelt ihr da in eurer Systematik, um das zu bewerkstelligen? Sehen Sie, der Schlüssel war eigentlich, dass wir erstmal über einen sogenannten Sensorbox das Verhalten des Motorrades beschreiben können. Das heißt, wir haben einen Sensorbox installiert, der über 3 Beschleunigungssensoren und Gierraten quasi die Schräglage und die Pitchwinkeln ermitteln. Und anhand der Daten, die in ABS zur Verfügung stehen, haben wir die Möglichkeit, eben unser Algorithmus so anzupassen, dass wir jetzt auch in der Kurvensituation, in der Schräglage unsere Funktion eben applizieren können.
Okay, wir haben jetzt hier ausprobiert, dass das System Vollbremsung in voller Schräglage zulässt. Es hat uns auch geholfen, die Linie besser zu halten. Das heißt, wir haben eben nicht dieses Aufstellen und in den Straßengraben springen. Was für Applikationen oder was für Anwendungen kann man jetzt aus diesen ganzen Daten, die da zur Verfügung stehen, aus den Sensorik, die zur Verfügung steht, in Zukunft noch machen? Sehen Sie, wir haben heute, wenn Sie so ein Motorrad anschauen, bereits verschiedene Systeme. Wir haben ein Bremssystem, wir haben ein Antriebssystem, wir haben ein Dämpfungssystem. Die arbeiten für sich bereits als System. Und jetzt ist der nächstlogische Schritt, dass wir quasi diese Systeme miteinander verbinden, die Funktionen miteinander koppeln, sodass wir als nächster Step quasi diese Funktion auch optimieren. Da denke ich, haben wir nochmal durchaus ein Potenzial, die Funktionen wirksamer zu machen und damit auch die Motorradsicherheit zu erhöhen. Okay, abschließende Frage. Vielleicht eine kleine Kritik, wieso kommt das erst so spät? Warum mussten wir Motorradfahrer so lange auf so ein tolles System warten und haben uns in der Vergangenheit mit teilweise eher nicht so tollen ABS-Systemen rumärgern müssen? Zum einen haben wir erstmal den Schräglagensensor benötigt. Den Schräglagensensor gibt es vor ein paar Jahren, aber in dieser ausgereiften Art, in diese Genauigkeit haben wir sie im Grunde genommen bei Bosch seit einem Jahr zur Verfügung. Das ist der eine Schlüssel. Der zweite Schlüssel ist, wir haben über die Jahre unser ABS-Algorithmus so entwickelt, dass wir jetzt gesehen haben, wir können den nächsten Schritt gehen. Diese beiden Entwicklungen, einerseits Sensierung, andererseits Algorithmusweiterentwicklung, hat uns den Weg geöffnet, dass wir jetzt den Schritt konsequent gehen können. Dann sage ich danke im Namen der Motorradfahrer und wir freuen uns auf die nächsten Schritte, die noch kommen werden. Danke. Danke auch.